Das ist der 2018er Gaming-PC Klassiker mit einem Intel Core i7 8700K unter einem großen Luftkühler in einem Fractal Design Gehäuse und dazu eine wundervolle GTX 1080. Damals ein absolutes Gaming-Monster, doch heute, 8 Jahre später, stellt sich die Frage, was kann das Ding noch und welches Grafikkarten-Upgrade ergibt irgendwie Sinn. Optisch ist die 1080 in der Founders Edition oder Referenzversion ein absoluter Knaller, mein Favorite Design von Nvidia. Und genauso auch ein absoluter Knaller sind die Empfehlungen, die ich heute dabei habe als potenzieller Upgrade-Kandidat für die 1080 plus einem Geheimtipp. Los geht's. Wichtig ist, mit der GTX 1080 schlagen wir gleich mehrere Fliegen mit einer Klappe, denn es ist die Speerspitze der damaligen GTX 1000 Serie und ist auch vergleichbar mit einer RTX 2060. Hast du so eine Karte? Na dann ist auch dieses Video perfekt für dich. Und zweitens, ja, das ist die Speerspitze und viele von euch hatten vielleicht eine etwas günstigere Grafikkarte mit weniger Leistung, wie zum Beispiel GTX 1070 oder gar GTX 1060. Denn wenn diese Karte zu wenig Leistung hat, haben eine 1070 und 1060 noch weniger Leistung. Das heißt, der Sprung zu einer neueren Grafikkarte ist dann für dich noch umso größer und das Video umso wertvoller, wo du wirklich dann weißt, okay, was lohnt sich nicht, wie viel Geld sollte ich ausgeben oder vielleicht auch nicht. Wie immer brauchen wir eine Ausgangssituation, eine Definition der Ausgangslage, sprich die Leistung von einem solchen PC. Und auch wenn ich gesagt habe, das war so ein typisches 2018er Gaming-Monster, ist tatsächlich die Grafikkarte mittlerweile schon 10 Jahre alt, denn sie stammt aus dem Jahr 2016, bietet uns 8 GB Videospeicher, doch von Raytracing oder DLSS, davon kann die Karte halt nichts bieten, weil das gab es damals technisch nicht. Wurde erst eingeführt mit der RTX 2000er Generation. In einem modernen Shooter wie einem Call of Duty MW3 bei Full HD in einem Preset ausgewogen, ohne Upscaling-Technologien, gibt es das ist schon schwierig zu sagen, weniger als 80 FPS mit dieser Konfiguration. Und das ist schon ein echt suboptimaler Start. Nun denn, so ist es, aber es gibt ja zum Glück AMDs FSR Upscaling Technologie, welche ja auch bekanntlich mit Nvidia Grafikkarten läuft und einmal eingeschaltet, können wir dann fast von einer Verdopplung der FPS sprechen. Hut ab in dem Fall für die Kombination aus Nvidia und AMD. Anspruchsvolle Titel wie ein Assassin's Creed Shadows in Full HD und im Preset hoch und AMDs FSR Upscaling Technologie läuft mit 60 bis 70 FPS solide. Das Problem in dieser Konfiguration ist ganz klar die visuelle Qualität. Das Spiel wirkt einfach recht unscharf, matschig und gerade bei solchen AAA Singleplayer-Titeln, die leben halt einfach von einer schönen Grafik. Das unscharfe Bild ist halt zurückzuführen auf AMDs FSR Upscaling Technologie. Und wenn du jetzt denkst, ja, dann schalte ich das einfach aus und spiele es einfach nativ, kannst du machen, ist aber eine recht bescheidene Idee. Schnelle Racing-Action wie in einem Forza Horizon 5 mit dem Preset hoch bei Full HD Auflösung sind tatsächlich kein Problem. Das läuft soweit hervorragend. Auf den ersten Blick, warum also upgraden? Ganz einfach und man muss es auch wirklich stumpf so betrachten und Nvidia muss sich das jetzt letztendlich auch genauso anhören. Nvidia ist jetzt nach 10 Jahren der Spielverderber, im wahrsten Sinne des Wortes. Wenn du vorhattest, mit so einer Konfiguration zum Beispiel 2026 noch irgendwelche neueren Spiele zu spielen, dann kannst du das vergessen. Letztendlich gibt es für diese Grafikkartengeneration, also alles, was eine 10 im Namen hat, GTX 1060, 7080, Ti, whatever, gibt es keine neuen Grafikkarten-Updates mehr mit Spieleoptimierung. Es gibt nur noch Grafikkartentreiber-Updates mit Sicherheitsupdates, aber wenn du jetzt sagst, okay, Mitte 2026 kommt ein Spiel raus, was du darauf spielen willst, vergiss es. Wird nicht sauber laufen. Wir haben hier die neueste Architektur, super effizient, hochmoderne Raytracing und DLSS-Optionen, Einsteigerklasse für überschaubar kleines Geld, 8 GB Videospeicher. Sie nennt sich RTX 5050. Und das gute Stück habe ich getestet, denn möglicherweise bist du aus welchem Grund auch immer, wir sind alle älter geworden, vor 8 Jahren war die Welt doch eine komplett andere, vor Corona. Man hatte vielleicht mehr Zeit und mehr Geld für sein Gaming-PC-Hobby. Heute, 8 Jahre später, hat sich das alles
geändert, nachvollziehbar. Vielleicht sagst du, okay, mein Budget 250 € für ein Grafikkarten-Upgrade bei bestehender CPU-Lösung, Rest des Systems bleibt einfach gleich, dann ist das hier auf jeden Fall ein heißer Kandidat. Mit unveränderten Spieleinstellungen hier im Schnelldurchlauf die Leistung gegenüber der GTX 1080. Mit der 5050 ist mit einem überschaubar großen Budget ein Gelegenheitsspieler-Setup realisierbar. Effizient und mit guten FPS ausgestattet, bedenkt aber bitte, dass die 5050 eine Einsteigerkarte ist und mit Sicherheit nicht so lange ausreichen wird wie die damalige High-End-Karte in Form der GTX 1080. Ob du dich für diese Karte oder ein anderes Modell entscheidest, ist mir persönlich vollkommen Bockwurst. Ich nutze das, was jetzt da war, um nicht irgendwelche Kosten zu erzeugen, die einfach unnötig sind, weil noch eine 5050 hinlegen ins Lager ist wirtschaftlich gesehen Schwachsinn. Denn generell, und das sage ich auch nochmal ganz klar explizit, falls du neu bist, dieses Video ist Teil einer Serie von YouTube inspiriert, meine Community wünscht sich das. So habe ich diese Playlist, glaube ich, genannt. Und all diese Videos in dieser Playlist sind ohne irgendwelches Sponsoring, nur ein bisschen YouTube-Werbung, aber ansonsten frei von irgendwelchen Placements. Ich nutze das, was da ist, ganz klassisches YouTube sozusagen, wie früher. Und das macht mir echt eine ganze Menge Spaß. Also Daumen hoch, wenn du daran Spaß hast, keine Dauerwerbesendung hier genießen darfst. Und wenn für dich am Ende des Tages noch Mehrwert dabei war, na, dann ist das doch eine runde Sache. Und damit würde ich sagen, machen wir weiter mit dem nächsten Kandidaten und der nächsten Leistungsklasse, wenn du sagst, das ist dir so ein bisschen zu wenig. Keine Sorge, die war nicht drin. Jetzt wird es spannend, denn was kommt nach den Nvidia 50er Karten? Ganz klar die 60er Karten, teilweise auch mit TI im Namen und so auch heute mit der 4060 Ti. 8 GB Videospeicher sind mit am Start, genauso auch DLSS als auch Raytracing-Möglichkeiten. Und diese Karte ist mehr oder weniger im Spiel, kommt es natürlich darauf an, welche Einstellungen, welches Spiel du nutzt, aber sie ist sehr gut vergleichbar mit der neueren RTX 5060, die ich jetzt nicht da habe und auch generell nicht brauche und auch für das Video nicht kaufen wollte. Deswegen sehen wir diese Karte als Beispiel für die 4060 Ti Leistung, als natürlich auch vergleichbar mit der 5060. Die 60er Grafikkarten von Nvidia waren in jeder Generation ein echter Kassenschlager, doch sollte man auch hier zuschlagen. Immerhin gibt es erste Anzeichen eines CPU-Limits, also die CPU wirkt auf den ersten Blick für die 60 Ti bzw. 5060 in Call of Duty zu schwach. Die Auslastung der Grafikkarte ist nicht ideal. In Assassin's Creed juckt das reichlich wenig, denn hier sind wir sogar in der Lage, anders als eingehend mit der 1080, mit Raytracing zu spielen. Also richtig geiler visueller Qualität. Doch in Forza wendet sich das Blatt erneut zu, ich würde sagen, Ungunsten des i7, denn eine moderne 4060 Ti bzw. 5060 wirkt irgendwie fehl am Platz, auch wenn die FPS mehr sind im Vergleich zur 1080. Die Karte wird extrem limitiert durch den alten Core i7. Das hier ist meine AMD-Empfehlung in diesem Video und auch generell eine sehr heiße Grafikkarte mit 16 GB ausgestattet, also das Doppelte an Videospeicher im Vergleich zu den vorherigen Nvidia-Grafikkarten und damit eine erhöhte Zukunftssicherheit. Natürlich auch ausgestattet mit genügend Leistung für Full HD als auch QHD respektive 2K Auflösung und modernen AMD-Features wie zum Beispiel FSR und auch Raytracing Power in Form der 9060 XT. Doch lohnen sich die 200 € mehr im Vergleich zu einer RTX 5050? In Call of Duty haben wir im Schnitt halt nur 30 FPS mehr. Aber die 9060 XT hat einen riesigen Vorteil. QHD, also 2K Auflösung, ist ohne Probleme möglich. Und der FPS-Verlust ist wirklich gering. Assassin's Creed läuft super mit hohen FPS bei Full HD. Auch hier wieder der Hinweis, AMDs FSR-Technologie bzw. die damit verbundene Bildqualität, das ist ein bisschen matschig bei Full HD, aber technisch natürlich nachvollziehbar. Daher meine Empfehlung, direkt die nächsthöhere Auflösung 2K QHD wählen. Top-Grafik mit hohen, fast unveränderten FPS
Das schmeckt schon richtig gut im Auge. Forza in Full HD als auch QHD mit hohen FPS, das ist schön fürs Auge, absolut, aber es gibt immer wieder richtig gute und auch bemerkbare Ruckler, die das Spielerlebnis trüben. Meine Empfehlung wäre etwas Feintuning, um halt diese Ruckler auszumerzen. Aber grundlegend denke ich, ist der i7 8700K hier mindestens seit der 4060 Ti der sogenannte Flaschenhals. Was lernen wir daraus? Der i7 8700K ist 2026 kein krasser Totalausfall, sondern je nach Spiel immer noch sehr gut nutzbar. Er kann mit Midrange-GPUs gut umgehen, aber High-End-Karten wären aus meiner Sicht auf jeden Fall eine sogenannte Verschwendung. Wenn ich jetzt diesen PC aus dem Jahre 2018 upgraden wollen würde, was würde ich wählen? Auf Platz 1 ganz klar nicht Nvidia, sondern AMD Grafikkarte. Sweet Spot aus modern, schnell und hoher Zukunftssicherheit durch 16 GB Videospeicher. Auf den zweiten Platz, und ich habe die Verpackung gerade leider weggeworfen, die RTX 5050. Für Gelegenheitsspieler mit kleinem Budget eine echt gute Wahl. Ja, und auf Platz 3 sind letztendlich dann zwei Karten in Form der 4060 Ti bzw. 5060 für absolute Nvidia-Fans. Doch was ist jetzt mit dem sogenannten Geheimtipp? Vielleicht bist du bis jetzt dran geblieben. Das freut mich auf jeden Fall sehr, wenn es dir bisher gefallen hat. Däumchen nach oben, abonnieren ist kostenlos und auf jeden Fall Glocke aktivieren. Also mein Geheimtipp lässt sich wie folgt formulieren. Es gibt mehr Videospeicher als bei allen Nvidia-Karten, die in diesem Video zu sehen waren. Die Karte läuft hervorragend mit dem i7 8700K, war schon immer von Haus aus eine QHD 2K-Empfehlung wert und enttäuscht auch im Jahr 2026 nicht, obwohl sie bereits 5 Jahre alt ist. Lästige Ruckler findet man zum Beispiel in Forza nur noch extrem selten. Die Karte hört auf den Namen AMD RX 6700 XT und ist auf dem Gebrauchtmarkt für unter 250 € zu finden. Und jetzt habe ich noch eine Frage an dich. Würdest du dir eine Grafikkarte blind kaufen, nur aufgrund dessen, weil sie in der Regel immer im Top 10 Ranking auf Geizhals zu finden ist? Nein, wenn du denkst, das ist dir so ein bisschen zu heiß, dann kann ich dich beruhigen. Ich habe es für dich getestet und zwar hier in Form dieser XFX 9060 XT. Video ist hier, unbedingt reinschauen, denn so sehen wir uns gleich wieder.